Wenn wir da neue Waffen haben. Und du, was gibst du mir? Du bist mir auch so ein Dolch, hä? Ja, gib mir mal so einen Dolch. Kann man die nicht stacken? Oh Mann! Ja, kannst du ein Schwert stacken? Ich habe eben gemeint, nicht. Du gibst mir auch einen Dolch, ich will aber keinen Dolch. Wir können uns jetzt eigentlich noch ausrauben, sind schnell. Ja, am Schluss sind es nachher, Aloha! sind's nachher wieder Feinde. Schildkrötenpanzer, ja easy. Du, was gibst du mir? Ein Schildkrötenpanzer. Ja, Oh ja. Einfach da mal ein bisschen Stack euch Leute verhauen. Du. Kaimi. Bleibst da. Du, das sich. Der will nichts. Der will echt nichts. Der Du? ist viel zu fett. Nahele. Nahele? Aloha. Nein, Decker will ich nicht. Was haben die eigentlich das Gefühl, dass ich da so einen Decker will? Weißt du, so einen, den man kann umdeckern? Ja, Decker, du. Oh, was war das gewesen? Deckere, das ist sicher ein latinisches Verb. Ja, immer doch. Tägere. Du? Hallo? Neuli? Deckere? Neuli, Deckere. Voll im Pfosten reingelaufen. Das sind schon Pfosten, hä? Ja. Hochintelligent, wie man da beim Makani sieht. Aloha? Hm? Was will der? Zum Fresh mal, ja. Mit dem Süß sag ich mir noch mal etwas. Der Scheissdreck. Will ich den? Oh, was ist jetzt los? Die machen immer so Gerüche Zombies. Wahrscheinlich ist der Mutter einfach zu faul gewesen, zum neue Gerüche zu machen. Gut, man kann jetzt nicht sagen, zu faul gewesen, weil der Mod ist echt extrem geil. Oder Karls findest du ja auch. Ja. Immer doch, nein, der ist wirklich geil. Ja. Das ist mal noch ein bisschen etwas anderes. Ich glaube, ich nehme da einen von dem raus und tue einen anderen von denen nie. Aloha? Ja, ich habe nichts geklaut im Fall. Glaubst du mir das nicht? Nein. Würde ich dir auch nicht glauben. Hey, was macht der? Der tut wach halten. Ah, der ist am Patrouillieren. Easy, hä? Ist mein Panzer? Ja, easy. Oh, also machen wir anders rüstigen Bus. Oder so einen Lederstiefel vielleicht? Nicht. Also, ich glaube, wir haben genug gehandelt für heute. Wir machen jetzt eine Aufnahmepause. Ja. Ist gut. Also, dann wünsche ich euch viel Spaß bei meinen Let's Plays und Aloha, hä? Und Aole. Ole. Tschüss zusammen. Ciao. Hey Minecraft-Lütlis und willkommen zurück zu meinem Let's Play Minecraft Tropicraft auf Schweizerdeutsch. Ja, wir gehen da gerade wieder in unsere Welt hier. Wo ist sie? Wo ist sie da? Let's Play Minecraft Tropicraft. Ah ja voll, letztes Mal sind wir da am Handeln gewesen, hä? Und die Sonne geht gerade unter, das heisst, wir... Du Kai, du Grüssel, du. Kannst mir nicht vor die Füße laufen, du Böse, du. Ja, jedenfalls... Wir säckeln jetzt schnell heim, weil wir wollen ja da nicht von weiss nicht was für Viecher in der Nacht angegriffen werden. Ja. Du, komm, du. Ja, dich meine ich. Dich bringen wir jetzt nicht um. Ja, gehen wir da schnell raus rum, hä? Wow, was? Wer verreckt da grad? Ja, hey, lass mich da durch. Böse Fisch. Säckle, schneller. Schwert auf die Hand. Für jeden, bereit, jeden Eindring abzuschlachten. Wo es dann entgegenkommt. Nachher gehen wir dann mal so einen Mahagonibaum fällen. Dort oben ist ja unser Häuschen. Da hat so Skelette. Ihr Breite, ihr. Du, du. Und du, und du, und du auch, und du, und du, und du, und du. Die sind nämlich auch nicht besser. Oh, da oben haben wir das Kohle verhängt. Das heisst, wir können das gerade noch schnell abbauen. Mit unserer Zirkonspitzhacke. Ja, das letzte Mal war ja der Karl dabei gewesen. Und eben, das ist halt Einfach eine Aufnahme so gewesen und das ist halt so ein spezielles Event, dass es auch mal ein bisschen Abwechslung gibt. Aber ja, eben, das gibt es halt teilweise. Vielleicht wird dann irgendwann auch noch jemand anderes mitkommentieren mal irgendwann. Aber jetzt wird das vorerst natürlich noch nicht sein. Du Grüsel ihrs. Ihr Grüsel du. Du Grüsel ihr. Oder kommen wir auch ein bisschen Mampf, Mampf, Schlabber, Rülps. Rülps, mein. Genau, was wir natürlich auch noch machen können. Das wäre natürlich das Bett liegen. Nein! Also der Beach Chair da, der, wie heißt's? Liegestuhl, genau. Den können wir noch rauspacken. Im Garten hier. Der Grüssel da. So. Und den wieder an. Da. Ah, so einfach da mal so schön hocken. Mit so einem Blätterdach über dem Kopf. Schöner Wind. Hoppla. Gar nicht gut. Ja, es tut mir leid, wenn ich da nicht mehr da muss den Too Many Items ausschalten, aber ja, ich merke es halt nicht immer. Das ist zwar ein bisschen scheiße, aber ja. Oh, was haben wir denn da alles? Also der Bogen kommt sicher nicht da rein. Bogen nicht da hin. Und dann kommt da Tiki George Pole, die zwei Messerlis. Genau, der Turtle Shed, ich kann jetzt da gerade probieren, kann man jetzt da die Wand kleben? Ja voll. So süß. So süß. Dann tun wir doch da über den Eingang rein. Und da auch gleich rein. So lässig. Das ist jetzt das, was noch gefehlt hat in unserem Haus. Jetzt ist es perfekt. Und haben wir da ein bisschen Rüstungen plus gemacht. Was sehr geil ist. Weil wir haben ja Unmengen von dem Odialit. Ich weiß nicht, was die NPCs studieren, aber irgendwie sind es nicht gerade die hellsten. Aber ja, wenn das für sie so in Ordnung ist, dann ist das für mich natürlich auch in Ordnung. So. Haben wir noch einen Sand, den können wir doch auch da irgendwo versorgen, oder? Ja, da. 4 Knöchel. Genau, was ich noch will ausprobieren. Nein, das haben wir, glaub ich, schon ausprobiert, ja voll. Oder haben wir es noch nicht ausprobiert? Ja, egal, ich mach's jetzt jedenfalls nochmal. Ich wollte ausprobieren, ob das normale Bone Meal auch im Ding funktioniert. Und wenn wir es schon ausprobiert haben, tut's mir leid, aber wenn wir es noch nicht ausprobiert haben, dann. Ah doch, wir haben es da schon ausprobiert, hä? Das ist jetzt noch nicht so viel Gras. Ja, eben. Das gibt ja nur die alten Blumen und viele neue nicht. Ja, das braucht man nicht. Fertilizer. So, was kommt denn da noch? Dreck, nein, Dreck können wir mitnehmen. Die Lederstiefel, die brauchen wir eigentlich nicht, oder? Ja, wir haben da volle Rüstung. Die können wir auch da hier tun. Eisen haben wir erst 15, immer noch. Wir müssen echt mal auf Eisensuche gehen. Kobel haben wir ein bisschen. Das Buch hat es da schon einen neuen Eintrag gegeben. Oh. Kann noch, ja, das ist einfach da so. Geile Farbe kann man daraus machen. Genau da, ein Blowgun. Also was macht man? Eisen, Ding, Eisen. Ja, easy. Dann machen wir das da. Doch das gerade mal. Da. Eisen. Da hinten Bambu. Genau, Bambu gehen wir jetzt nachher noch farmen. So, oder? Ja, voll. Was kann man jetzt mit der machen? Nichts. Ja, das ist sehr schlau, weil man jetzt mit der einfach nichts machen kann. Ja. This tube of bamboo is used to shot paralyzing darts at your prey. You will be surprised how far and fast you can shoot a dart with a hefty blow. Aha, man braucht da so Pfeile, hä? Wo sind die Pfeile? Kapok leaves. These leaves are found on humanus trees and appear on a raid rainforest biomes. Okay. A lime. Das ist also Zitrone. Da! Paralyzing Dart. Was macht man das? Ah, für das braucht man den Poison Frog Skin. Haben wir von dem? Von dem Poison Frog Skin. Ja, 5. Dann braucht man noch Federn. Haben wir Federn? Nicht wirklich, hä? Das heißt, wir müssen unbedingt mal ein paar Hündli killen. Ich habe natürlich schon wieder vergessen, wie es macht. Was braucht man noch? Eisen, glaub. Ja, voll. Eisen und Federn. Das heisst, wir müssen jetzt echt mal Eisen suchen. Auch wenn wir jetzt erst gerade letzte in der Höhle sind, wir müssen jetzt wieder Eisen suchen. Tut mir leid. Aber ja. Boah, der Bambu. Das ist ja grausam. Das ist also nicht normal. Nein, ich glaub, wir gehen jetzt mal da in eine neue Höhle. Die ist irgendwie nicht so cool. Gell, Aff, das findest du auch, gell? Ja, ich hab's schon gewusst. Die haben da eben Obsidian drin. Die Vulkan da. Oder die Mini-Vulkan oder wie man denen auch immer sagt. Jedenfalls laufen wir jetzt einfach mal geradeaus. Grafik einstellen, wenn ich fahre, gut. Also, da hat's eine Höhle. Wow! Gib fast. Hey, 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 hey! Oh, puh. Boah, die sind anders. Was soll man sagen? Geschwind und flink. Das ist nicht normal.